Das Zerrissensein, da bin ich hin und her gerissen, schreib ich nieder, was mich fast zerschlissen, oder trage ich Ungeheures auf, das bis zum Himmel ragt bei meinem Lauf. Ständig neu stellt sich die Frage, was ist es all die Tage, das mich zwingt, mal nach unten oder oben bringt, in mir schweigt, dann wieder singt und fasst, wie eine Hymne klingt.